Howdy un schön, dass du widder do satz zu Len's Island Tryout. Let's Test, keine Ahnung, ich weiß selber noch keinen besseren Namen. Irgendwann wird sich schon was ergeben. Ich bin heit guter Dinge, dass mir uns heit mit Essensding, also ich würd irgendwie so Pflanzding gern schauen, wie man das macht. Dass mir Sachen umpflanzen können. Weil Essen is momentan halt recht wichtig für Stamina beziehungsweise Ausdauer. Mein Gott. So. Oh, da is. Also ich hoff, dass mir immer wieder noch e bissel was finden. So zum Essen. Kann man die auch umpflanzen? Das is die nächste Frage. Kann man die auch umpflanzen? Found in evidence and shady place can be replanted in farms. Da schau hin. Dann tät ich mal sagen, wir schauen, dass wir uns jetzt Lanz Farm mal aufbauen. Na, magst du jetzt auch? Mich wundert ja, dass der keine Tragkapazität hat. Und einfach so viel nehmen wie mich. So. 1530, wie viel haben wir da überhaupt? 1530. Genau. Oh, da sieht man endlich mal was. Schau hier. Sieht man endlich mal, wie die Insel ausschaut. Also das find ich e bissel doof. Haben wir da noch so viele? Was fehlt mir jetzt? Oh, Sand fehlt mir. 12. Okay, jetzt können wir noch eins bauen. Und dann schauen wir, wie wir den Brunnen bauen. Wo wir pennen müssen. Okay. Was macht man da? 25 Fasern braucht man da. Schaut eigentlich nach Fasern aus, ne? Ich frag mich, ob's irgendwas gibt, dass man mehr, besser Fasern irgendwie abbauen kann. Let's sleep the night. Weil jetzt haben wir schon langsam echt wenig. Eine einzige können wir essen. Ja, 20. So. Ich würd sagen, wir bauen mal einen Brunnen einfach bei unsere Buden. Irgendwo da so. Oder bauen wir ihn da so her? So Laterne war eigentlich aa cool, ne? Oh, Grapes, Passion Fruit, Rosen, Wassermelonen, Marigold, Pumpkin, Lavendel, Bananen. Oh, do kann ma so viel pflanzen. Oh je. Oh je. Ich hätt net gedenkt, dass ma do so viel pflanzen kann. Dann braucht ma jetzt dann sowieso Gießkann. Ich weiß bloß net, was ma dafür brauchen. So. Komm. Vielleicht haben ma do rum noch irgendwie Blueberries oder so. Die Heidelbeeren. Was is das? Blumen. Blumen, I don't need this. Rosen, dann noch. So. Das Problem is, ich brauch jetzt nochmal so Sachen. Das is unnötig. Blau. Oh, das is nochmal e ganz anderes Gebiet. Ich mein, das merkst du sogar am Boden, am Gras. An dem Gras merkst du auch, dass es ein anderes Gebiet wird. So. Okay, do geht's so immer. Oh, do sin Kisten. Kisten, e Fassel is. Lava, ey. Ah, so hab ich's bloß anscheinend gekriegt. Ah, interessant. En Blaubeerenbusch, den nochmal brauchen. Bridge closed. Why? Okay. Oh, do war noch. Do war noch. Do war noch. Ah, das is do, wo der Holzfäller-Ding is. Das is Lavendel nochmal. Do schau hie. Also bis jetzt wachsen die ja wahrscheinlich net, weil mir die noch net mal gegossen haben. Oh, was is denn das? Aha, das is irgendein Schrein, do wo ma irgendwas machen kann. Aha. Interessant. Oh, do is e Höhle. Net so cool. Oh, jetzt net unbedingt gleich schon reigehn. Aber wenn's mich irgendwie juckt, aber vielleicht kenne ma nächste Folge rei. So, jetzt lieber noch e paar Blaubeeren. Blaubeeren. Suche noch Blaubeeren. Muss die halbe Insel abbrennen, dass du Blaubeeren findest, oder wie? Also ich muss aber sagen, es hat echt coole Grafik und Spielweise, auch wenn's nur mit der Maus ist, aber es ist ein bissel anstrengend. Du musst die ganze Zeit auf der Maus drauf bleiben. Das ist schon ein bissel anstrengend. Da tut dann irgendwann der Finger weh. So. Jetzt hätt ich mal zurück. Zurück zur Base, wenn ich's wieder find. Hä? Wo bin ich hier? Hä? Kann das sein, dass ich... Ah, wart mal. Ah, wart mal. Da müsst doch eigentlich irgendwo unser Heisel sein. Eigentlich müsst doch irgendwo unser Heisel sein. Oder? Hä? Oh, damn. Dass es immer keine Karten hat. Oh je. Oh, du kannst einfach runterspringen. Oh, verdammt. Hä? Jetzt check ich gleich gar nix mehr. Jetzt hab ich gemeint, ich find mich nimmer zurück. Okay, nein gingen pro Ding rein. Hey. Was braucht man für die Gießkanne? Iron Shards haben wir nicht. Cool. Cool. Kriegen wir die her? Wo kriegen wir Iron Shards? Ach, wart mal, ich weiß wie. Mit dem. Refinery unlocked. Oh. 80 Stor, 35 Ding und Kohle oder so. Ah, okay, das ist. Okay. Jetzt weiß ich wenigstens, wie das da funktioniert. Das ist wie bei Dings. Wie bei, das fällt mir nicht ein. Ja, was können wir nur momentan? Anscheinend können wir ja nicht mal Feuer machen. Da oben, da war eine Brücke. Das muss halt mal ein bissel orientieren jetzt. Also da war nur eine Brücke, sagen wir's so. Ich weiß echt schon nicht mehr, von was ich schon gekriegt hab vorher. Da war so eine Holzbrücke. Irgendwo. Was brauchen wir? 80 Holz, 20 Ding. Ja, das haben wir eigentlich gleich. Ja. Oh, verdammt. Oh, verdammt. Was ich wissen, dass da Bienen drin haben. Alter, auszuprobieren, was passiert, wenn man stirbt, ne? So. Brauchen mer nochmal 80 Holz. Nächster Baum. Mein Gott. Darf ich gleich Feuer rein, ja? So. Braucht mer nur einen. Okay. Hä? Lol. Was einfach voll die Storing. Jackpot, Alter. Jackpot. Das is das Maximum, was geht anscheinend. Trollolol. Aber sonst is da nix. Also ob die 160 Holz jetzt da so rendiert haben. Weiß net. Schauen wir auf alle Fälle mal zurück zum Heisel. Da muss man mal. Ja, wir brauchen Iron Shards. Das is schon wieder unser Haus, net, hey? Wo is denn das jetzt wieder? Das. Eat, sleep, rave, repeat, Alter. So. Das war nur die Frage, wie mer Iron Shards kriegen. Boah, is das gut, Alter. Das is unglaublich. Das is so ein Mini-Indie-Game irgendwie. Aber es is einfach gefühlt so gut. So. Okay, Flaschen. Flaschen, die was du am Strand findest. Hä? Oh shit. Keine Ahnung, was das is. Anscheinend gibt's a Gegner, interessant. Aber ich versteh net grad die Logik da dahinter. Kann ich nix damit anfangen grad. Hä? Nehmen wir jetzt mal mit. Das Gleiche, was da dort is, aber is net mehr, dass ich Gegner seh. Is hier noch was da vorne? Ach, das is hier los, ne? Ganz anders ausgeschaut. Hat ganz anders ausgeschaut. Ja, das trotzdem gern mal in die Höhle da reinschauen. Ich hoff, dass ich noch irgendwo Food find nebenbei. Aber da is die Höhle gleich schon. Das höchstwahrscheinlich net. Ich hab aber kaa Fackel, ne? Kann ma wahrscheinlich drin nix sehen. Ohne Fackel. Denk ich mal. Denk mal, dass ma nichts sieht in der Höhle. Oh, lol. Die is jetzt schon so laut. Wieso kann ma da drin irgendwie Sachen abbauen wahrscheinlich? Das is, glaub ich, kaa Stor. Ah, so kriegt ma die Iron Shards, okay. Okay. Kann ma das eventuell sogar. Nee. Kann da nix abbauen. Hab ich net. Hab ich net. Use air rolls to jump over long distance. You can jump further when air rolling instead of regular jumping. Run and jump forward after you left the ground, then trigger a roll. Ich weiß net mehr, wie das geht. Lol, ma kann da springen. Hä? Das is genau das, was ich mein. Das, weil ma net weiß, wie ma was machen soll. Ach, und jetzt hab ich Kohle gekriegt. Anscheinend. Das is das, was ma da braucht, oder? Ah, okay. Und das brennt dann für immer, oder wie? Okay. Ah, fast hab ich's geschafft. Fast hab ich's wieder geschafft. Hey, ich bin. Ah. Was, kann ma alles hier herrichten? Da net, oder was? Give me what I want. Full of stone. Oh, wir haben nur Weintrauben gekriegt. Reicht nimmer. Haben wir nicht irgendwo noch Kohle? Was bist denn du für einer? Was bist denn du für einer? Hä? Hab ich nichts gekriegt. Sapphire, precious gem found while refining cloth. Okay, also warum Schuh ziehen, gell? Das is schon mal so was. Okay, Kohle haben wir, das haben wir. Da war noch irgendein Viech. Ah, das war so. Okay. Das is so ein Ancient Fire, das wo noch 1000 Jahren immer noch brennt. Okay, wie viel Kohle haben wir jetzt? Kohle, acht Kohle. Kohle und wie viel Shards? Haben wir 40 Shards. Ja, lol. Dann gehen wir wieder zurück. Machen wir uns die Gießkanne, schauen wir, wie lange das dauert im Food machen, weil Food brauchen wir echt. Weil merkst du, wir haben jetzt keine Ausdauer mehr und gar nichts mehr. Das ist natürlich cool. So ein Dungeon mit dabei ist schon cool, aber du brauchst immer nur so, jo, das und das soll ich jetzt machen. Nicht, hey, du kannst das machen, aber du kannst natürlich auch nichts machen. Bunch of bricks. Oh, und das. Ah, das hab ich wahrscheinlich noch nicht. Aber. Hey. Beruhigen wir uns aber mal. Oh, ich glaub, ich weiß, wo das jetzt ist. Ja, mal kurz diesen Kisten zurück. Kann ich das? Bitte. Was ist denn da los? Ist es jetzt da drin oder nicht? Ah, das ist da drin. Check das nicht so ganz. Lol. Okay. Teste ma die einfach mal, weil sonst wird das nix. Okay, also kann ich das dann da? Nee. Das kann ich net ausziehen. Was brauchen ma für die Ding da? Small rectangle rock. Kannst du Stone aa mache? Okay. Ja, also gehn ma jetzt mal pennen un dann sehn ma mir uns aa morgen in der nächsten Folge. Bis dahin. Aber ja, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Like da. Also, ciao, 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 Kakao.